und weiter geht's ich hoffe die Mülle ist schnell genug Biermama unser Glück ich könnte ein bisschen abdrängen ist aber eigentlich auch nicht die feine Art sollen die sich mal selber ein bisschen bemehren ach shit komm mach dich hier mal ab Junge so siehts nämlich aus und jetzt haben wir nur noch dich kleinen Schlecht ah ich hab dich noch dick also kein Skate und weiter weiter nach unten und rechts aber Frankl hat ja auch schon einen guten Fahren gelernt ich weiß gar nicht wie er sich auswirkt vielleicht rutsche ich da nicht so schnell weg kann engere Kurven nehmen kann irgendwas anderes irgendwas fahren besser fahren das geht schon ganz gut wir müssen hier Geld verdienen und dann in Aktien investieren anders geht es nicht was ist das für ein Motorradfahrer jetzt kommt sie schon wieder an hier die holen alle auf unfaires Spiel lässt mal wieder die Leute hier einfach aufholen wenn sie weiter hinten sind ich meine es lässt natürlich dann nur mich aufholen wenn ich weiter hinten bin aber das ist ja auch legitim das ist legitim ich will ja gewinnen die anderen sind ja nur Computersperr suchen wie lange ist denn das Ding noch? komm schon der Merster wo ist das Ende? wo ist hier Ende im Gelände? wo ist hier Ende im Gelände? man muss hier natürlich auch ein bisschen Glück mit dem Verkehr man muss hier natürlich auch ein bisschen Glück mit dem Verkehr haben nein das gibt es doch nicht das kann nicht wahr sein na hallo soll es wohl ein Scherzer nur so ein klem verkackt von Ramp oh Junge verpiss dich du blöder fuckwichser so ein klem scheiß Rampler verliere ich jetzt hier oder was? nö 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 so geht das hier aber nicht nein kleinen Penner da muss man schön aggressiv werden das ist immer gut beim Autofahren das ist natürlich nicht im realen Leben gut aber hier schon nein fuck boah das kann er nicht sein jetzt hier ja na Wahnsinn na genau da ist das Ziel ihr blöden Penner klasse ganz klasse so ner verfickten Scheiße hier alter Lachs kann doch nicht sein dritter Platz das machen wir jetzt normal hier diese verfickte Drecksscheiße wenn sie nicht aufholen würden wäre sie ganz anders da kommt irgend so ein blöder Müll und zack da ist das ein elendig verdrecktes Fick langes Rennen das lässt sich einfach pissen ne na gut der Verwaltung wird für uns Scheiße ey Scheiße das geht mir auf die Löse das geht mir hier auch schon auf den Sack ey ich war die ganze Zeit erster hier das ist doch Dreck Mist ja aber das ist ja gleich gleich so zack mh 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 kleiner Fick eigentlich natürlich total schnell hinterher klar nö alles nö du komm they und ich rufe dass ich da noch nicht zu Haus und Da stehen bleiben was zu snick du knack Was macht denn das scheiß Auto hier? Ich habe einen Fahnenwert von, keine Ahnung, kann ich gerade nicht sehen. Das rutscht hier weg, sowas gibt es überhaupt nicht. Das gibt es überhaupt nicht im echten Leben, das ist so. Wenn ich überhaupt keine Reifen drauf hätte, wenn ich kein Profil hätte, selbst dann würde das nicht so wegrutschen. Scheiß Ding hier. Mann, Mann, Mann. Das zieht sich aber auch in die Länge hin. Aber kann mir das nicht so gut machen? Was ist das denn? Das ist doch ein Dreck hier. Wie da kommen Sie alle angeschlichen? Äh, ich habe das gar nicht. Mein Mann, verpisst euch. Ich glaube, das ging jetzt gar nicht mehr so. Mann, Mann, Mann. Mann, Wundschatten und so. Ah, nee, da geht es nicht mehr. Ist aber gut hier. Ich will es dich abmachen. Hier wollen wir jetzt mal ganz vorsichtig. Scheiße, wo war denn das? Wann war denn das hier zu Ende? Irgendwie ging es nach links und dann war es zu Ende. Irgendwie so. Jetzt vielleicht? Hier hoch? Hier war es vielleicht. Ja, was hier? Oh, nicht so richtig. Mann, Mann. Hier war es. Ja, und jetzt sind alle aus. Windschatten. Na, endlich. Verdient, verdient. Ja, toll. Die habe ich da eben überfahren. Oder ist das eine Note? Komm rein. Nigel hat wieder was. Oh, was ist das mit dem? Er ist untot. Ein Zombie. Zombie. ok alles So, dann würde ich mal sagen, geht es weiter mit, jo, nochmal mit Trevor.